Amen. Flammen warst, bist du in Mose erschienen und hast ihn auf den Merkast gesetzt geblieben O komm und befreie uns mit deinem starken Arm O komm und befreie uns mit deinem starken Arm O komm und befreie uns mit deinem starken Arm und befreie uns mit deinem starken Arm